So, allsamme und willkommen zu diesem neuen Gamerin-Video. Heute spielen wir ein neues Format, wo wir den Titel noch nicht haben, aber wo wir in der posten werden haben. Ha, Werden haben, ja. Genau. Brain off gerade. Ich erkläre es kurz, also ich zeige. Wer ist denn da? Ah, Entschuldigung, Entschuldigung. Dabei haben wir den Pedro, Zane und Ali. Hallo. Und Spielregeln sind circa so, ich zeige gerade das Bild vor und das ist sozusagen, also es geht hier um das hier und die Leute können buzzern und wenn sie es erraten, dann sagen kann, ist jetzt der Ali hat zuerst gebuzzert. Das sind zwei Freundinnen. Ja. Und das stimmt nicht. Und so geht jetzt circa das Prinzip. Also wir haben Prominente dabei, von Sport, Musik bis Schauspieler bis keine Ahnung, ich weiß nicht mehr genau. Und ja, wir fangen direkt an mit der ersten Person. Ja! Also es geht nicht um der Alter hier, sondern die Person hier. Kein Plan. Der Pedro hat zuerst gebuzzert. Ist auf die Jennifer Lopez. Nein, ist nicht. Und jetzt, weil der Pedro falsch hat, kann er einfach nicht mehr mitbuzzern und andere können haben einen Versuch gesagt. Ali? Ich sage zweimal einen Namen, und zwar die Heidi Klum. Nein, Das kann ich auch wollen sagen. Ist auch nicht. Also es ist nicht. Was hast du bitte gesagt? Jennifer Lopez, das ist die Jennifer Lawrence. Und es ist auch nicht die Jennifer Lawrence, sondern es ist Shia LaBeouf. Was? Was? Das ist ein Mädchen. Wer ist er das? Das ist der Schauspieler von Transformers, wo so "Just do it! Don't let your dreams, Just do it. Your dreams!" Müsst ihr jetzt wählen? Und das Futter ist extra angefragt von ihr. Von ihm. Oder von Das ist ihm. einer. Das ist Internet. einer. What the fuck? Gut, Easy. Okay. Ich sollte das notieren. Also Zero. für mich nicht aufschreiben. Gut, Moment schnell. So. Tschüss. Kein Stress. Tut mir leid. Gut, kommen wir zur nächsten Person. Und zwar. Da haben wir jemanden schon mal gebastelt hat. Ali. Das ist der Bruno Mars. Und es ist nicht der Bruno Mars. Dane, Das ist der Nelson Mandela. Das ist eigentlich der Nelson Mandela. Jetzt, Fuck. bitte. Das ist der Barack Obama. Es ist eigentlich der Barack Obama. Was? Es ist Michael Jackson gewesen, Boys. Ich hab die alle aufgezählt, ist er rein. Ja, schon nicht schwarz gewesen, Alter. Jetzt, Entschuldigung. Jetzt, ich glaube, das ist ein Free Point. Ich hoffe jetzt einmal. Und kommen wir zur nächsten Person. Ali. Das ist Miley Cyrus. Und Alter. es ist die Miley Cyrus. Und der erste Punkt geht an Ali. Kommen wir auch schon zur nächsten Person. What the fuck? Das Bitche. Das ist die Merkel. Aber. Bitte. Ja, so. Es ist. Let's go. Oh, so gut. Ja, das war Merkel gewesen. Jetzt, ich glaube, da müsst ihr wieder schnell sein, je nachdem. Also ja. Ali, Ich sage, das ist der Bruno Mars. Diesmal ist es auch der Bruno Mars gewesen. Yo, Bruni! Ja, nächste Person. Buzzer. Ja, Buzzer. Bitch. Jo. Ich weiß es eigentlich nicht. Das sieht aus wie, wie heisst der? Der Bill Cosby, oder wie ist der? Das ist der. Nein, ist nicht. Ali? Das sage ich jetzt mal, der Obama. Nein, ist auch nicht. Dann? Nelson Mandela. Nein, ist auch nicht. Boys, das ist der einzige wahre Kanye West. Nein! Alter, Was? Ja, das sieht man jetzt schon. Ja, schön. Gut, nächste Person. Hoffentlich findet heraus, wer die Person ist. So das Gefühl, die hat das Kind auf der Wahl. Ja, wirklich. Bitte. Ist das die Queen Elizabeth? Damn, boy. Was? Nice. Damn, boy. He got it right. Wie? Es ist die Queen Ich hab mir Elizabeth. gedacht, ich kann nicht was. Wow. Nein. Gut, kommen wir auch schon zur nächsten Person. Bitte. Scheiße, ich hab einfach nur getrickt. Keine Ahnung, wer das ist. Der sieht aus wie so ein Nickelodeon Star. Das ist der eine von Josh, weißt du, von Drake und Josh. Ich hab keine Ahnung. Nein, ist nicht. Kommt der andere, der meint, ja, der andere von Drake und Josh. Ja, da nicht. Nein. Ist der Ed Sheeran? Was? Nein, ist auch nicht. Alter, nein. Ich habe keine Ahnung. Also was ich ehrlich muss sagen, ist, der ist easy schwierig. Wenn ich dann nach der Person noch gegoogelt habe. Und wer ist? Entschuldigung, Ali. Wirklich, Nein, ich weiß es nicht, keine Ahnung. als wahre Johnny Depp gewesen. Yo! Aber dem sagen schon, es hat voll nicht so wie früher ausgesehen. Kommen wir auch schon zur Voll krass. nächsten Person. Ali. Das ist die Lady Gaga. Damn, boy. Oh, He's fast as fuck, boy. Voll, Alter. Also ist Lady Gaga. Das Muttermal. Mit die großen Nase. Ja, kommen wir auch wieder zur nächsten Person. Ah, shit, Ja, der Pause. Buzzer. Entschuldigung, Entschuldigung. Wieder. Das ist Donald Trump. Es ist Ja, als ob. nicht Donald Trump. Alter. Da nicht. Ist der Eminem. Es ist nicht der Eminem. Ja, das sage ich noch Joe Biden. Und es ist. Nein. Es Nein. ist der Tom Cruise gewesen, Boys. Du weißt schon, Tom Cruise ist nicht anders. Ich habe so nachgeschaut und so hat's gestummt im Fall. Was? Mensch, schwimmen wir eh am Schluss. Ich meine, ist schon der Schauspieler, gell? Ja. Darum Nicht Mission Cruise. Impossible. Ja? Cruise schreibt man das. Ich schwöre, das schreibt man. Ah ja, stimmt, das schreibt man Cruise, glaube ich. Das ist einfach ein anderes Kind, das man gar nicht kennt. Nein, es ist, ich schwöre, das ist das gewesen. Und ich sehe den Tom Cruise da drin, nicht? Nein, ja, keine Ahnung. Also nach dem Zettel, den ich habe, ist jetzt ein 3-3. Ich hoffe jetzt mal, weil wir beim Angelo. Merci. Angelo Merte. Und dann haben wir euch zum Stachen. Leider kann. Oh shit, hoffentlich sind ihr jetzt nicht rausgekriegt. Nein. Sind ihr nur drin? Wir sind noch drin. Ah, geil. Und Sane kann jetzt einfach in der Runde nicht mitmachen, weil der momentane Punktestand ist 3 für den Pedro, 3 für den Ali und 0. Dann ist der Gewinner. Sieger der Herzen. Sieger der Herzen. Ja. Haben wir zum Stachen. Wer ist die Person? Ach, Alter. Ali. Das ist der Obama. Jawohl. Aber das ist schon etwas von Nelson Mandela. Ich kann es wieder sagen, aber ich kann nicht mehr dürfen. Ah, Aber ne. Ja. Ah, ich habe mal gewonnen, ist doch schön. Ja. Ja, das sind Personen gewesen in kleinen Kindern. Punktestand: Sieger der Herzen Dane Merci, merci. Mit 3 Punkten, auf dem zweiten der Pedro und auch auf dem ersten Platz Ali. Grosser Oli. Hubert. Und ja, wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann abonniert diesen Kanal, aktiviert die Glocke, um nichts zu verpassen. Gebt ein Like da, kommentiert doch und folgt uns auch auf Instagram, weil da posten wir witzige Videos. Scheissdreck. Oder Scheissdreck. Oder, Tschüss. Ja. Sonst noch etwas, Boys? Tschüss. Schalte geregelt. Peace out. Dann verbleiben wir der Bose noch. Also wir bleiben auf einen neuen Code, gell?